Der Herzog und die Herzogin von Cambridge begannen ihr gemeinsames Leben der Auslandsreisen im Namen der Königin und des Landes mit einem Besuch in Kanada. Ihr Glück strahlte bei allen Zeremonien. Und Catherine, die in der Welt als Kate bekannt ist, wurde gebührend empfangen. In einem einzigen Jahr ist es ihnen gelungen, die Royals wieder in den Vordergrund zu rücken. In dieser Sendung werfen wir einen Blick auf das erste magische Jahr ihrer Ehe und darauf, wie sie sich an ihr Privatleben und ihre öffentlichen Aufgaben angepasst haben. Wir zeigen, wie sich Kate fast ein Jahrzehnt lang auf ihre Rolle als Prinzessin, Botschafterin und Stilikone vorbereitet hat. Als Reaktion auf eine internationale Krise und durch ihr Engagement für wohltätige Zwecke hat das Paar der Monarchie eine neue Bedeutung verliehen. Während Großbritanniens Thronfolger und seine zukünftige Königin ihren ersten Hochzeitstag feiern, blicken wir auf das Jahr zurück, das sie zum berühmtesten Paar der Welt gemacht hat. Kanada, Sommer 2011. Von Republikanismus war wenig zu spüren, als Tausende die königlichen Ehrengäste begrüßten. Nur 2 Monate nach ihrer spektakulären Hochzeit waren der Herzog und die Herzogin von Cambridge auf ihrer ersten offiziellen Auslandsreise. Es war eine Charmoffensive in einem der wichtigsten Teile des Commonwealth. Die letzte Station war Calgary, die Heimat der kanadischen Cowboys. William und Kate waren gekommen, um das jährliche Wild West Rodeo, die Calgary Stampede, zu eröffnen. Der 9-tägige Besuch des Prinzen und seiner neuen Frau hatte alle Erwartungen übertroffen. Amüsante Veranstaltungen wie diese verdeckten die ernste Absicht der Tournee. Dieses junge, attraktive Paar mit seiner unaufdringlichen und freundlichen Art war gekommen, um Kanadas Verbindung zur Monarchie zu bewahren. Für Kate war es die erste große Bewährungsprobe als Mitglied der Königsfamilie, die Königin im Ausland zu vertreten. Sie und William arbeiteten als Team. Es war nicht nur Catherine, die diesen Empfang ausgelöst hat. Es waren beide. Was so schön war, und für Prinz William und auch für seine Höflinge, war es sicher eine große Erleichterung, dass die Aufmerksamkeit den beiden galt. Es ging nicht nur um Kate. Natürlich gab es eine gewisse Neugierde, das war zu erwarten. Sie hatten gerade erst geheiratet. Das Interesse an unserer neuen Herzogin von Cambridge, der zukünftigen Königin von England, war sehr groß. Aber die Kanadier freuten sich ebenso sehr, Prinz William zu sehen. Sie haben ihn regelrecht vergöttert. Und sie haben als Team gearbeitet. Ich glaube, dass Kate und William bei den Ereignissen in Ottawa und bei den Verpflichtungen, die sie als Paar hatten, sehr gut gelernt haben, wie man den königlichen Rundgang macht. Wenn sie an einem Ort ankommen, teilen sie sich auf. Und der eine übernimmt die eine Gruppe von Leuten, der andere die andere. Aber beide werden gleichermaßen verehrt, gelobt und geliebt. Das war nicht so wie bei Charles und Diana, wo alle nur Diana sehen wollten. Sie wollten beide als Team sehen. Am 1. Juli, dem Canada Day, trug Kate die Nationalfarben Rot und Weiß. 500.000 Menschen säumten die Straßen Ottawas, um die königlichen Superstars bei ihrer ersten Kutschfahrt seit ihrer Hochzeit zu sehen. Und die Menschenmenge wuchs weiter, um William und Kate willkommen zu heißen. Die Temperatur erreichte flirrende 32 Grad und jeder spürte die Auswirkungen. Niemand wusste so recht, wie die beiden empfangen werden würden. Und als sie in Ottawa landeten, war der Jubel und der tosende Applaus einfach riesig. Das war wirklich absolute Bewunderung. Im französischsprachigen Quebec hielt William seine erste öffentliche Rede auf Französisch und bedankte sich für den herzlichen Empfang. Kate war erleichtert, dass Williams Rede fehlerfrei war, aber er scherzte über seinen Akzent. Das Paar zog weiter nach Prince Edward Island in ein kühleres und feuchteres Klima. William war zum Piloten eines Such- und Rettungshubschraubers ausgebildet worden. In einem Sea King-Hubschrauber übte er die Wasserlandung, eine Technik, die von den Kanadiern, nicht aber von der britischen Royal Air Force angewandt wird.
Kate beobachtete vom Ufer aus gespannt, wie William das knifflige Manöver mit Leichtigkeit meisterte und dabei ein hohes Maß an fliegerischem Können bewies. Dann war es Zeit für ein Drachenbootrennen. Kate hatte einst mit einer rein weiblichen Mannschaft trainiert. Jetzt wollte sie ihr Können gegen Williams Männerteam unter Beweis stellen. Die beiden Teams fuhren mit Feuereifer über die 60 Meter lange Strecke, wobei Williams Team die Linie mit knappem Vorsprung überquerte. Anschließend wurden die Zuschauer mit einer liebevollen Umarmung erfreut. Diese königliche Ehe wird sicherlich allen Versuchungen widerstehen. William ist sehr umgänglich und ich glaube, dass Kate ein Auge zudrücken wird, sollte William sich daneben benehmen. Was durchaus möglich ist, denn die Windsor-Männer sind nicht für ihre Treue bekannt. Sie wollte diese Ehe mehr als alles andere. Und ich glaube, sie liebt William sehr. Sie wird ihm ein sehr glückliches Leben ermöglichen. Und es wird keinen Grund geben, warum es nicht funktionieren sollte. Von Kanada nach Kalifornien, zu einem schillernden Wohltätigkeitsdinner mit alten Freunden wie David Beckham. Kate und William trafen die glamourösesten Prominenten Hollywoods. Wie Dianas alten Freund Tom Hanks und einige andere bekannte Gesichter. Sie halten die Fahne hoch, so schön zu sehen. Sie sind so glamourös. Selbst Clark Gable und Marilyn Monroe würden die Amerikaner nicht so sehr begeistern. Sie bringen mich zum Lächeln, ich liebe sie. Ich habe gesehen, wie Nicole Kidman buchstäblich geschmolzen ist. Sie hat beide getroffen. Und jeder wollte ein kleines Stück vom Herzog und der Herzogin von Cambridge haben. Tom Hanks war jemand, zu dem er eine echte Verbindung hatte. Sie hatten sich auch schon mal getroffen. William war einfach in seinem Element, als er mit den Filmstars über Filme sprach. Sie hatten eine Qualität, die keiner der Hollywood-Stars hat. Es ist die Qualität, royal zu sein. Zunächst einmal möchte ich gerne Colin Firth für meinen perfekten Eröffnungssatz danken. Ich habe eine Stimme. Schön, dass ich euch am Ende noch kriegen konnte. Bei ihrem ersten öffentlichen Auftritt als Ehepaar waren der Herzog und die Herzogin von Cambridge Ehrengäste bei einem Galadinner für die Kinderhilfsorganisation ARC. In einem schimmernden rosa Kleid der Designerin Jenny Peckham war Kate die Hauptattraktion inmitten der Reichen und Berühmten. Bei der Veranstaltung wurden über 17 Millionen Pfund für benachteiligte Kinder gesammelt. Kate wusste, dass alle Augen auf sie gerichtet waren und dass die Medien ihren Auftritt analysieren würden. In Begleitung seiner umwerfenden Frau hatte William an Selbstvertrauen gewonnen. Er sprach offen und ehrlich. Ich weiß, dass ich sehr viel Glück habe. Ich hatte eine gute Ausbildung, ein sicheres Zuhause und eine liebevolle Familie. Viele junge Menschen haben diese Vorteile aber nicht. Und infolgedessen fehlt ihnen oft das Selbstvertrauen und das Wissen, um ihr Potenzial voll auszuschöpfen. Wohltätigkeit ist sehr wichtig, sowohl für William als auch für Kate. William ähnelt seiner Mutter sehr und würde wollen, dass seine Frau auch ein Menschenfreund ist. Der erste Staatsakt, den Kate nach ihrer Hochzeit besuchte, war die jährliche Trooping of the Colour-Zeremonie. William kam in voller militärischer Montur. Stolz beobachtete Kate, wie ihr Mann bei der Parade mitritt. Dies ist ihre neue Umgebung, inmitten von Mitgliedern der Königsfamilie, die alle den offiziellen Geburtstag der Queen im Juni feierten. Es war der große Tag der Königin, aber die Aufmerksamkeit galt unweigerlich dem frisch verheirateten William, der Bärenfellmütze und Uniform der Garde trug. Und die Menge strömte herbei, um Kate zum ersten Mal seit ihrer Hochzeit auf dem Balkon des Palastes stehen zu sehen. Sie wird für den Rest ihres Lebens gemeinsam mit der Königsfamilie an solchen Veranstaltungen teilnehmen. Und unweigerlich mit Williams Mutter, Prinzessin Diana, dem letzten großen königlichen Star, verglichen werden. Ich finde, dass Kate nicht so leuchtet wie Diana, denn Diana war eine Tragödie. Wissen Sie, Diana ging zu den Leuten am Wegesrand und erzählte ihnen kleine Dinge über ihr Leben. Wir wussten so viel über Diana. So viel werden wir nie über Kate wissen. Ich meine, Kate gibt es jetzt seit 9 Jahren und wir wissen nichts über sie. Nicht wirklich.
Vielleicht gibt es auch nichts zu wissen. Aber bei Diana wussten wir nach 9 Jahren alles über sie. Ich erinnere mich, dass Diana zu mir sagte, ihr wisst ja sogar, wie viele Füllungen ich in meinen Zähnen habe. Aber über Kate wissen wir gar nichts. Bei ihrem letzten öffentlichen Auftritt vor der Hochzeit besuchten William und Kate Blackburn in Lancashire, eine der ärmeren Gegenden des Landes. Mit Williams Hilfe lernte Kate schnell den königlichen Weg und war bereit für das Leben, das vor ihr lag. Das Paar eröffnete eine neue staatliche Schule und fühlte sich sichtlich wohl bei den Schülern. Ihr Glück war für alle sichtbar. Die Titelseite einer Zeitung brachte Kates Freude und ihre Hoffnungen für die Zukunft auf den Punkt. 2 Monate vor ihrer Hochzeit hatten William und Kate ihren ersten gemeinsamen öffentlichen Auftritt in Anglesey, der walisischen Insel, auf der sie ein Zuhause gefunden haben. Die Royal National Lifeboat Institution bat sie, ein neues Rettungsboot zu Wasser zu lassen. Kate führte den Stapellauf ohne Probleme durch. Im Anschluss sang sie sowohl auf Walisisch als auch auf Englisch mit. Das Paar machte eine sentimentale Reise zurück zur St. Andrews University, wo ihre Romanze begonnen hatte. Das ist ein ganz besonderer Moment für Catherine und mich. Es ist, als kämen wir nach Hause. Obwohl das hier eine der führenden Forschungseinrichtungen Europas und die drittälteste Universität der englischsprachigen Welt ist. Als William mit 19 Jahren sein Studium an der St. Andrews University begann, war er einer der begehrtesten Junggesellen der Welt. Die Wahl seiner Braut wurde zu einer Quelle von Medienspekulationen. Kate war nur eine von mehreren Frauen, die mit William in Verbindung gebracht wurden. Vor ihr hatte der Studentenprinz einen Kreis reicher und gut vernetzter Verehrerinnen. Aber welche von diesen Schönheiten würde seine Prinzessin werden? Das Rätselraten der Zeitungen hielt jahrelang an. Kates Hauptkonkurrentin war die Jugendfreundin von William, Jacka Craig. Der Palast dementierte sogar Berichte über eine Romanze. Und bevor er mit Kate zusammenkam, hatte er eine 6-wöchige Affäre mit seiner Kommilitonin Carly Massey Birch. Catherine wird ihn mit all diesen sehr hübschen Mädchen gesehen haben. Sie wissen schon, Carly Massey Birch, die immer noch eine Freundin war. Olivia Hunt. Andere Mädchen, die alle fabelhaft aussehende Prominente sind. Aber sie hat über sie alle triumphiert, so dass sie daraus einen gewissen Trost ziehen kann. Und offen gesagt ist sie selbst ein sehr gut aussehendes Mädchen. Im Jahr 2007 trennten sich William und Kate vorübergehend. Die Trennung wurde auf sein Militärleben geschoben. Nach der Universität fiel es ihm schwer, ihre Romanze aufrechtzuerhalten. William war noch nicht bereit, Kate zu seiner Braut zu machen, weil er noch Jahre der Militärausbildung vor sich hatte. William war durch seine Verpflichtungen sehr eingespannt und es wurde für das Paar immer schwieriger, Zeit miteinander zu verbringen. Er verbrachte die Wochentage in der Kaserne und genoss dann die freie Zeit mit seinen Kameraden. Er musste in allen Bereichen des Militärdienstes gute Leistungen erbringen. Wie seine Großmutter, die Königin, würde er eines Tages Oberhaupt aller Streitkräfte sein. Aber seine Karriere ermöglichte ihm auch neue Erfahrungen ohne Kate. Eigentlich ist es ganz einfach. Prinz William ist ein Alpha-Männchen, rotblütig. Er dachte, er könne es besser. Er dachte, das Gras sei auf der anderen Seite grüner. Und wenn man als Prinz einen Raum betritt, gewöhnt man sich daran, dass jede Frau einen ansieht und denkt, ich hätte gerne eine Chance. Und Catherine wollte mehr Engagement von ihm. Er zeigte es nicht, also trennten sie sich. Sie tat, was Mädchen seit Jahrhunderten tun, die sitzen gelassen wurden. Sie machte ein tapferes Gesicht, ging aus, amüsierte sich und wirkte, als ob sie sich um nichts in der Welt kümmern würde. Sie zog sich etwas Kurzes, Enges an, sah toll aus und er sah die Zeitungen und dachte, ich will nicht, dass sich jemand mit meinem Mädchen im Heu vergnügt. Ich gehe besser zurück zu ihr. Nach einer kurzen Zeit der Trennung wurde William klar, was er verloren hatte und dass er vielleicht nie wieder eine so gute Frau wie Kate finden würde. Schon bald saß er wieder auf seinem Motorrad, um mit Kate in ihrem Haus in Bucklebury zu flirten. Es war nicht nur Kate, die er vermisste. Es war auch ihr glückliches Leben zu Hause mit ihren Eltern, ihrer Schwester und ihrem Bruder.
Es wurde zu seinem Ideal und die Middletons wurden zu Vorbildern für seine Zukunft mit Kate. Die ganze Familie war bei Kate, als William seine Armeeausbildung in Sandhurst mit einer traditionellen Verabschiedungszeremonie in Anwesenheit der Königin beendete. Ihre Anwesenheit bei einem so hochkarätigen Ereignis wurde als Zeichen dafür gewertet, dass Kate die offizielle Freundin des Prinzen geworden war und dass ihre Familie ihm wichtig war. Kates Mutter war Stewardess und ihr Vater Flugbegleiter, bevor sie ein Geschäft für Partyartikel gründeten, das sie zu Millionären machte. Williams hochnäsige Freunde machten sich über Kates Mutter lustig, weil sie aus der Arbeiterklasse stammte. Doch die Middletons werden bei der Erziehung der nächsten königlichen Generation helfen. Ich glaube, William steht Kates Familie unglaublich nahe. Er verbringt viel Zeit mit ihnen und hat sie sehr gern. Er fühlt sich von der stabilen Erziehung und dem Hintergrund, den sie hat, angezogen. Und ich bin sicher, dass er und Kate ihre Kindheit für ihre eigenen Kinder wiederholen wollen. Kate tat ganz normale Dinge als Kind, ging zu den Pfadfindern. Für das kleine Mädchen, das zur Prinzessin wurde, war die Diskretion ihrer Familie absolut. Auch heute noch sind sie ihre engsten Vertrauten. Eines der Dinge, die ihn an Catherine und ihrer Familie gereizt haben, ist, dass sie eine sichere, beständige und stabile Familie sind. Zu Beginn ihrer Romanze waren sie viel in Bucklebury, dem Haus der Familie. Ein entspanntes Bier im örtlichen Pub, weit weg von neugierigen Blicken, weit weg von langen Objektiven. Einfach nur das lockere, normale Leben mit der Familie Middleton genießen. Die Wahrheit ist, dass sie ihren Freundeskreis bearbeiten musste. Ich nehme an, wenn man mit einem zukünftigen König ausgeht, gehört das einfach dazu. Sie hatte einen großen Freundeskreis an der St. Andrews University. Es würde mich wundern, wenn sie mit der Hälfte davon noch befreundet ist. Wenn Sie mich fragen, wer ihre besten Freunde sind, würde ich ihre Mutter und ihre Schwester nennen. Denn sie sind diejenigen, denen Kate sich wirklich voll und ganz anvertrauen kann. Sie kennen sie in- und auswendig und besser als jeder andere. Und ich vermute, dass sie in ihrer künftigen Rolle im Königshaus, die so herausfordernd ist, diese Unterstützung brauchen wird. Sie wird sich immer an ihre Schwester und ihre Mutter wenden. Als Freundin von William wurde Kate zum öffentlichen Eigentum. Jeder Aspekt ihrer Kindheit wurde unter die Lupe genommen. Es gab Geschichten, dass sie an einer ihrer Schulen gemobbt wurde. Ihr Onkel Gary erschien in einer skandalösen Enthüllungsstory. Ihr Bruder James, der damals Schüler war, wurde in einem ausgefallenen Kleid abgebildet. Die schlimmste Kritik bezog sich auf Kates mangelnde Karriere. Als Absolventin der Kunstgeschichte arbeitete sie in Teilzeit im elterlichen Betrieb, hatte aber während der Abwesenheit von William viel Freizeit. Ich glaube, Kate ist in einer ungünstigen Lage. Sie war lange mit William zusammen, 8 Jahre lang. Und jeden Morgen zur Arbeit zu gehen und nicht darüber reden zu können, was man am Abend zuvor getan hat, ist sehr schwierig. Sie musste Menschen vertrauen und hat mit ihrer Familie zusammengearbeitet. Es gibt viele Menschen, die für ein Familienunternehmen arbeiten, egal mit welchem Background. Und sie hat im Stillen gearbeitet und ihnen geholfen, ihren Lebensunterhalt zu verdienen. Nach seinem Uni-Abschluss absolvierte William eine speziell auf ihn zugeschnittene Ausbildung in allen 3 Streitkräften. Als König wird er Oberbefehlshaber aller Zweige des britischen Militärs sein. Nach langen Aufenthalten in der Armee verbrachte er eine kurze Zeit bei der Royal Navy. Seine Ausbildung bei der Air Force gefiel ihm jedoch am besten. Das war ausschlaggebend für seine Berufswahl als Such- und Rettungspilot. Das Fliegen von Flugzeugen und später auch Hubschraubern wurde zu seiner Leidenschaft. Er beschrieb das Alleinefliegen als ein unglaubliches Gefühl. William und Kate waren bereits seit 8 Jahren zusammen, als sie ihre Verlobung bekannt gaben. Sie waren beide 28 Jahre alt. Seine Eltern kannten sich kaum, als sie sich 1981 verlobten. Diana war 19, Charles 31. Ich bin erstaunt, dass sie mutig genug war, es mit mir aufzunehmen. Und ich nehme an, Sie sind verliebt? Natürlich. Was auch immer verliebt bedeutet.
Bei William und Kate gab es am Tag ihrer Verlobung kein Zögern. Sie fühlten sich wohl und waren glücklich miteinander. Wenn man sich die Fotos von Charles und Diana anschaut und diese schreckliche Bemerkung, die er machte, was auch immer Verliebtsein bedeutet. Ich meine, man kann sich vorstellen, wenn William das zu Kate gesagt hätte, hätte sie da noch mal nachgehakt. Es hat ein bisschen gedauert, bis wir uns kennengelernt haben. Aber wir sind schon sehr früh sehr enge Freunde geworden. William hatte Dianas Verlobungsring nach ihrem Tod liebevoll aufbewahrt und schenkte ihn Kate, als er ihr einen Heiratsantrag machte. Es ist der Verlobungsring meiner Mutter. Deshalb fand ich es schön, weil sie natürlich nicht mehr da sein wird, um die ganze Aufregung zu teilen. Das ist meine Art, sie an allem teilhaben zu lassen. Wir sollten ihn uns mal ansehen. Was für ein Ring ist es? Sind Sie ein Experte? Ich bin überhaupt kein Experte. Man hat mir gesagt, dass es ein Saphir mit Diamanten ist. Aber ich bin sicher, dass jeder ihn von früher erkennt. Es war ein ergreifender Hinweis auf die zerbrochene Ehe seiner Eltern. Alles an William lässt sich auf das zurückführen, was mit seinen Eltern passiert ist. Er hat das bittere Scheitern ihrer Ehe miterlebt. Er weiß, wie sehr das, was ihnen widerfahren ist, ihre Ehe zerstört hat. Er ist sehr darauf bedacht, nicht die gleichen Fehler zu machen. Ich vermute, dass ihm bei all dem alle möglichen Dinge durch den Kopf gehen. Was mit seinen Eltern geschehen ist, vor allem was mit seinem Vater geschehen ist, der als junger Mann eindeutig eine schreckliche Entscheidung getroffen hat. Und das will er nicht tun. Dankeschön, ja, es ist meine natürliche Farbe. Ah, du kannst dich nicht mehr erinnern, wie oft du sie gefärbt hast, oder? Ja, meine Haare waren kurz ziemlich sauer auf mich. 2007 half die Sängerin Joss Stone William und Harry ein Konzert zu Dianas Gedenken zu organisieren. Inmitten der großen Namen aus der Unterhaltungswelt hatte William immer noch die Starqualität, die so viele Menschen beeindruckt hat. Ich erinnere mich, dass ich ihn im St. Mary's Hospital gesehen habe. Er ging zu der Entbindungsstation, auf der er geboren wurde. Und die Krankenschwestern fielen buchstäblich in Ohnmacht, weil er in der Nähe war. Er hat diesen X-Faktor. Aber ob er sich damit wohlfühlt, ist eine andere Frage. Ich glaube nicht, dass wir ihn bei der Art von Auftritten sehen werden, für die seine Mutter berühmt war. Es tut mir leid, dass ihr alle warten musstet. Nächstes Mal bin ich pünktlich. Was wir auch über Prinz William wissen, ist, dass er zwar sein eigener Herr ist und sich nicht vorschreiben lässt, was er zu tun hat, sondern gerne selbst entscheidet, dass er sich aber auch mit einer extrem engen Gruppe von Freunden umgab, dem sogenannten Vertrauenskreis. Freunde aus Eton zum Beispiel, denen er bedingungslos vertraut. Zu diesem Kreis gehören auch die Brüder Van Cutsem. William war Platzanweiser bei der Hochzeit seines alten Freundes Edward Van Cutsem und der Tochter des Herzogs von Westminster. Als Catherine William kennenlernte, agierte sie wirklich über ihren sozialen Ansehen. Schließlich war sie ein Mädchen aus einem bürgerlichen Elternhaus, das nun mit der Oberschicht verkehrte, wo jeder, der zum Essen kam, ein Lord oder eine Lady war. Zum Beispiel die Familie Van Cutsem, große Freunde der Royals, besonders von Prinz Charles. In solchen Kreisen zu verkehren, hat sie anfangs ziemlich eingeschüchtert. Und ich erinnere mich, dass einer ihrer Freunde mir erzählte, dass Catherine es nicht mochte, dass sie in der Küche kochte und ein bisschen wie eine Untermieterin behandelt wurde, während William sich mit irgendeinem Lord oder einer Lady unterhielt, die Studentin am College war. Wie sein Vater vor ihm liebt William Polo. Ein Spiel für reiche Spieler, das die oberen Gesellschaftsschichten anzieht. Kate hat gelernt, sich unter die Polo spielende Clique zu mischen, die zum inneren Kreis von William gehört. Das war nicht immer einfach. Diese soziale Kluft hat am Anfang der Beziehung zu Spannungen geführt. Jetzt ist Catherine mit den meisten von Williams Freunden auch befreundet. 2008 wurden William und seine Kadettenkollegen der Royal Air Force bei einer Zeremonie in Cranwell von Prinz Charles die Wings überreicht. Kate wartete drinnen zusammen mit Dianas Schwester, Lady Sarah McCorquodale. Sie alle sahen zu, wie William nach vorne trat, um sein Abzeichen von seinem stolzen Vater entgegenzunehmen. Sehen Sie, wie William sich umdrehte, um Kates Reaktion zu sehen, bevor er die Plattform verließ, und wie Kate seinen Blick bemerkte. Der fliegende Offizier William Wales begann seine Laufbahn beim Militär zusammen mit seinen Kollegen.
Er nahm an einem Fotoshooting mit Charles und seiner Stiefmutter Camilla teil. William hat die zweite Ehe von Charles längst akzeptiert. Camilla wird sich als gute Beraterin für Kate erweisen. Mit seiner Entscheidung für eine Karriere bei der Air Force brach William mit der Tradition des königlichen Dienstes in der Armee oder der Marine. Kate musste auf William warten, bis die Zeit für die Hochzeit gekommen war. Und so bereitete sie sich hinter den Kulissen auf ihre zukünftige Rolle vor. Ich glaube, Kate hat die Rolle angenommen und weiß, was von ihr erwartet wird. Jeder Job hat seine Vor- und Nachteile. Und sie hat sich darauf eingelassen und empfängt sie mit offenen Armen. Leutnant William Wales, wie er jetzt bei der Air Force genannt wird, ist Pilot von Sea King Hubschraubern und fliegt manchmal bei tückischem Wetter über die Berge von Snowdonia. Nach einem langen Tag oder einer langen Nacht mit seinen Kollegen kehrt er nach Hause zu Kate in ihr gemietetes Cottage in der Nähe seines Stützpunktes in Anglesey zurück. Im Frühjahr 2012 verbrachte er 6 Wochen im Dienst auf den Falklandinseln. Ein Leben, das er seinen königlichen Pflichten vorzuziehen scheint. Er hat nur eine Handvoll königlicher Engagements absolviert. Er hat ein paar kurze königliche Touren auf eigene Faust unternommen. Er ist nicht wirklich ein vollwertiges Mitglied des royalen Familienunternehmens. In gewisser Weise lernt er also genauso wie Sie, sich zurechtzufinden. Und er ist es nicht gewohnt, der Star der Show zu sein. Das hat er seinem Vater überlassen. Für einen Jungen, der sich gerne aus dem Rampenlicht heraushält, der lieber Fußball im Fernsehen oder einen Film anguckt, wird er begeistert sein, wenn Catherine die Last der öffentlichen Aufmerksamkeit auf sich nimmt. In ihrem walisischen Zuhause ist Kate eine echte Hausfrau, die für ihren Mann einkauft und kocht und ihr Cottage ohne Vollzeitangestellte leitet. Sie ist ein organisiertes Mädchen. Das war schon immer so. Sie ist ein Mädchen, das gerne näht und strickt. Das hat sie von ihrer Großmutter gelernt. Und ich finde es immer wieder interessant, dass die Näharbeiten, die an dem Hochzeitskleid so schön waren, auch auf Catherine zurückgingen. Sie ist ein Mädchen, das auf sehr weibliche Weise organisiert ist. Nach einer Renovierung für 1 Million Pfund wird das Paar in die alten Apartments von Prinzessin Margaret im Kensington Palace einziehen. Ganz in der Nähe von Dianas ehemaligem Zuhause, wo William und Harry aufgewachsen sind. Während der Renovierung wohnt das Paar im Nottingham Cottage auf dem Gelände des Kensington Palace. Wenn sie ausziehen, wird Harry einziehen. William hat die Dekoration und das Design der Wohnung seiner Frau überlassen. Kate ist bei den Renovierungsarbeiten federführend. Sie hat ein gutes Auge für alles, was mit Inneneinrichtung zu tun hat. Ihre Leidenschaft ist die Kunst und sie wird bei diesem Projekt sehr aktiv sein. Während sie in London im Kensington Palace wohnt, schaut sie sich die Wohnungen schon an. Sie hat einige Ideen für die Renovierung, aber sie werden nicht vor 2013 einziehen. Sie werden wahrscheinlich mehr Zimmer haben, als sie brauchen. Diese Wohnungen erstrecken sich über 4 Etagen und gelten als die luxuriösesten und am besten gelegenen Wohnungen. Sie haben einen eigenen Innenhof und Garten. Es wird die perfekte Basis für sie sein und natürlich auch das perfekte Familienheim. Kate hat in eine der reichsten Familien Großbritanniens eingeheiratet. Bei seiner Amtseinführung als Prinz von Wales im Jahr 69 erbte Charles das riesige Herzogtum Cornwall. Wenn er den Thron besteigt, wird William der nächste Herzog und profitiert von den reichen Ländereien und Einkünften des Herzogtums, die ein jährliches Einkommen von über 17 Millionen Pfund einbringen. Die königliche Familie verfügt über palastartige Anwesen wie Balmoral in den schottischen Highlands und Sandringham in Norfolk, wo sie Weihnachten verbringt. Charles' Landsitz in Gloucestershire ist Highgrove, eingebettet in 900 Hektar Ackerland und Gärten. William ist im Herzen ein Mann vom Land. Wie der Rest der königlichen Familie geht er gerne ländlichen Beschäftigungen wie der Jagd nach. Während Kate nicht mit diesen Traditionen aufgewachsen ist, muss sie sich an Williams Lebensweise anpassen, sowohl in der Öffentlichkeit als auch privat. Als sich ihre Eltern trennten, kamen William und Harry unter die Obhut von Tiggy Legg-Burke, die aus einer Familie von Landbesitzern stammt, die sich mit den königlichen Bräuchen auskannte. Harry blühte unter Tiggys Erziehung auf und ihre Freundlichkeit half ihm, den Verlust seiner Mutter im Alter von 12 Jahren zu verarbeiten.
Harry ist immer noch eher der Draufgänger. Ganz anders als sein ernsterer, älterer Bruder, der die Pflicht und die Last des Königtums vor sich hat. Ein Jahr nach Dianas Tod machten William und Harry mit ihrem Vater eine kurze Reise nach Kanada. Teenager-Mädchen behandelten die Jungs wie Rockstars. William war davon überwältigt, im Gegensatz zu Harry, der die ganze Aufmerksamkeit aufsaugte. Harry wurde Berufssoldat und diente an der Front in Afghanistan als Luftraumüberwacher mit seinem Regiment, den Blues and Royals. Selbst im Krieg suchte Harry das Abenteuer mit einem ausrangierten Motorrad und brachte es für die Kamera auf Touren. Harrys On-Off-Freundin Chelsea Davy war zur aristokratischen Hochzeit der Tochter des Herzogs von Northumberland, Lady Katie Percy, eingeladen. Es besteht immer noch die Hoffnung, dass Harry und Chelsea eines Tages heiraten könnten. Da ist große Leidenschaft zwischen den beiden. Wenn sie zusammen sind, ist die Spannung sichtbar. Überall sprühen die Funken. Man merkt, dass sie eine sehr unbeständige Beziehung haben. Es gibt heftige Wortgefechte, laute Auseinandersetzungen, aber dann kommen sie wieder zusammen. Ich würde sagen, dass von allen königlichen Romanzen, die es derzeit gibt, ihre die wirklich wahre ist. The real deal. Harry hat in Kate eine neue Freundin gefunden, die wie eine Schwester für ihn ist. Er hat im Voraus über Williams Hochzeit gesprochen. Wir wollen eine kleine Hochzeit, nur mit seinen engsten Freunden. Aber wir sind, wer wir sind, und die Position und die Rolle bringt das mit sich. Also ja, er wird mit seiner Frau zum Altar schreiten. Und das ist fantastisch. Als Kate William heiratete und Herzogin von Cambridge wurde, war es Pippa, die Trauzeugin ihrer Schwester, die ebenfalls die Aufmerksamkeit der Medien auf sich zog. Die Menschen waren von Kates Schwester fasziniert. So sehr, dass es sogar eine Facebook-Seite gibt, die Pippas Hintern gewidmet ist, der als perfekt bezeichnet wurde. Auf dem Palastbalkon nach der Hochzeit sorgte die Vertraulichkeit zwischen Harry und Pippa für Spekulationen über eine weitere mögliche königliche Romanze. Die Presse bekam bald Wind von Harrys geheimen Treffen mit Pippa, die 2 Jahre jünger ist als die Herzogin von Cambridge. Die Schwestern rivalisieren in Sachen Mode und Fitness. Aber Pippa ist Kates engste Verbündete und lässt sie nie im Stich. Pippa genießt die Vorteile der königlichen Verbindungen, die Aufmerksamkeit, die Designerkleidung und die Hochzeiten. Pippa Middleton war Gast bei der Hochzeit von Katie Percy, der Tochter des wohlhabenden Herzogs von Northumberland. Pippa ist eine alte Freundin von Katies Bruder, dem Erben des Titels und der riesigen Ländereien der Familie. Manche sagen voraus, dass Pippa ihn heiraten und ebenfalls Herzogin werden wird. Ihr letzter Freund war Alex Loudon, ein reicher, junger, gut aussehender Börsenmakler. Aber er mochte die endlose Publicity um Pippa nicht, die jetzt das begehrteste Mädchen Großbritanniens ist. Pippa tut mir ziemlich leid, denn alle denken, dass sie diese ganze Aufmerksamkeit liebt. Aber das tut sie nicht. Sie hasst es, denn es hindert sie daran, ein normales Leben zu führen. Sie kann nicht nach draußen gehen, sie kann nicht den Müll rausbringen, sie kann nichts tun, ohne fotografiert zu werden. Denn der Appetit auf Pippa-Fotos ist riesig. Es heißt, wenn wir Kate nicht haben können, dann eben Pippa. Das arme Mädchen wird unerbittlich verfolgt und ich glaube, es wird sehr schwierig für sie, mit ihrem Leben weiterzukommen und deshalb auch sehr schwierig, einen anständigen Freund zu finden. Ihre erste Beziehung ging in die Brüche, weil sie so viel Aufmerksamkeit auf sich zog, dass er damit nicht zurechtkam. Kates Bruder James hat sein Studium abgebrochen, um eine Konditorei zu gründen, die mit dem Unternehmen seiner Eltern verbunden ist. Auch er stand im Mittelpunkt des Medieninteresses. James Middleton ist sehr interessant. Wie Sie sich vielleicht erinnern, machte er vor der königlichen Hochzeit aus den falschen Gründen Schlagzeilen. Es wurden Bilder auf Facebook veröffentlicht, auf denen er die Kleider seiner Schwester trägt, trinkt und sich an der Uni in Edinburgh daneben benimmt. Dinge, die Studenten so anstellen. Aber zum Leidwesen von James fanden sie ihren Weg ins Netz. Es gab sogar Gerüchte über seine Sexualität. Er stand also sehr im Fokus der Paparazzi. Er wurde als das zweite schwarze Schaf der Familie bezeichnet, nach Kates Onkel Gary Goldsmith. Und ich glaube, die Leute haben tatsächlich darauf gewartet, dass James einen Fehler macht. Aber am Tag der königlichen Hochzeit präsentierte James ein völlig anderes Bild. Er hielt in der Westminster Abbey eine absolut fehlerfreie Lesung.
Er ist nicht nur Legastheniker, er hat diese Lesung auswendig gelernt. James hat sich seit der Hochzeit absichtlich unauffällig verhalten. Ich glaube, er will unbedingt vermeiden, dass man sieht, dass er von der königlichen Verbindung seiner Schwester profitiert. Und auch Kates Mutter Carol muss sich vor der Öffentlichkeit hüten. Sie weiß, dass sie es vermeiden muss, über Kates Stellung und ihr Privatleben zu sprechen. Carol Middleton ist eine intelligente Frau und sie weiß, dass sie ihrer Tochter das Leben sehr schwer machen würde, wenn sie anfangen würde, über das Leben ihrer Tochter zu reden. Und sie ist diejenige, die ihre Tochter dort haben wollte. Sie hat sehr hart dafür gearbeitet. Warum sollte sie es also verderben? Ich erinnere mich, dass Kate, als sie William zum ersten Mal mit nach Beckerbury nahm, ihre Eltern und ihre Familie anwies, William das Gefühl zu geben, zu Hause zu sein. Und nicht darüber zu sprechen, dass er mit Freunden oder der Großfamilie ins Haus kommen würde. Es gab ein Schweigegelübde und ich glaube, dass von Anfang an ein Vertrauensverhältnis bestand. Und Carol und Michael schlossen William ins Herz, als wäre er einer der ihren. Sie haben ihn wirklich in den Schoß der Familie aufgenommen. Ich denke also, wir sollten nicht überrascht sein, dass es dieses Schweigegelübde gibt. Am Tag der Hochzeit von William und Kate zeichneten die Fernsehkameras die Ankunft der königlichen Gäste in der Westminster Abbey auf. Berühmte und weniger berühmte, Politiker und Machthaber, Freunde und Verwandte. Alle versammelten sich zur Hochzeit des Jahrhunderts. Die Kameras fingen einige sehr bekannte Gesichter ein. Dann kam Tara Palmer Tomkinson, eine frühere Drogenabhängige und Freundin der Royals mit auffälligem Hut und Kleid. Pippa kam in der Westminster Abbey an, selbstbewusst an der Spitze der kleinen Brautjungfern und Pagen. Die Londoner Menge jubelte und Millionen Menschen verfolgten vor den Fernsehern, wie die Braut, in deren Stammbaum Bergleute vorkommen, ihren Prinzen heiratete. Für die gesamte Familie Middleton, die alle dazu beitrugen, dass der Tag perfekt wurde, war dies ein wahrgewordenes Märchen. Die Middletons haben alle eine großartige Rolle gespielt, indem sie ein so bezauberndes Mädchen wie Catherine hervorgebracht haben, das William helfen wird, die Monarchie gut ins 21. Jahrhundert zu bringen. Und auch zur Hochzeit haben sie sich von einer tollen Seite gezeigt. Pippa sah fabelhaft aus. James hat sehr gut gelesen. Michael und Carol waren die vernarrten, liebevollen Eltern. Sie trugen zu dem Spektakel bei und verstärkten den Sinn für die Familie. Wenn die royale Hochzeit die Erneuerung des Gelübdes zwischen der Monarchie und der Nation war, dann spielten die Middletons dabei eine sehr wichtige Rolle. Kate ist inzwischen die Trendsetterin Nummer 1 in der Welt. Alles, was sie trägt, ist sofort ausverkauft. An ihrem Verlobungstag trug sie ein blaues Seidenkleid von Daniela Hallyale, deren Label Issa Kate bekannt gemacht hat. Eine Designerin, die Kate wirklich bekannt gemacht hat, ist Daniela Hallyale Issa. Eine sehr charmante brasilianische, talentierte Kleiderdesignerin. Kate trägt ihre Kreationen schon seit Jahren. Und ich glaube nicht, dass es Zufall war, dass sie sich an ihrem Verlobungstag für ein Kleid von Issa entschied. Es war das traditionelle Crossover-Jersey-Kleid in diesem wunderschönen Tiefblau, das ihren Saphir-Verlobungsring perfekt zur Geltung brachte. Das Hauptdesign von Issa ist ein überkreuztes Jersey-Kleid, oft mit einem leuchtenden Druck und in schönen Farben, perfekt für die Kameras. In Kanada trug sie ein wunderschönes lila Kleid für eine Abendveranstaltung. Es war ein Popkonzert. Und Kate tauchte auf und das ist es, was ich an ihrem Stil liebe. Sie dachte vielleicht, sie muss ein bisschen trendy sein, aber dann entschied sie sich für etwas Raffiniertes, Elegantes, im königlichsten Farbton, den man wählen kann. Und sie sah großartig aus. In London geht Kate am liebsten in Chelsea Kleider shoppen. Trotz ihres Rufs für Designerkleidung gibt es in der Kings Road viel von der Stange in Geschäften wie Hobbs, Oasis, Zara, Reiss und Orla Kelly.
Einer von Kates ersten öffentlichen Auftritten war ein Besuch in der Rose Hill Primary School in Oxford. Sie trug einen Mantel von Orla Keeley von der Stange. Kates Mutter hilft ihr manchmal als persönliche Einkäuferin, um das richtige Outfit zu finden. Was Kate tut, ist, sie holt nicht nur Leute aus Großbritannien in die High Street. Sie bringt diese Namen auch international auf die Landkarte. Ich weiß aus einem Interview mit dem Geschäftsführer von Reiss, dass die Menschen in Amerika nicht genug von Reiss bekommen können. Und das ist der Verdienst von der Herzogin von Cambridge. Kates Hochzeitskleid war ein Triumph für die Designerin Sarah Burton vom Modehaus des verstorbenen Alexander McQueen. Aber Kates Geschmack erstreckt sich über viele Designer und Geschäfte. Sie trägt britische Modedesigner, angefangen bei der Haute Couture, Alexander McQueen, Jenny Peckham, Amanda Wakely, große britische Designer. Und dann direkt bis zum anderen Ende des Spektrums, Topshop. Das ist fantastisch, weil ich glaube, dass jeder, der bei Topshop einen Blazer, eine Bluse oder ein Kleid kauft, in dem die Herzogin auftritt, sich ein bisschen königlich fühlen kann. Im Alder Hey Kinderkrankenhaus in Liverpool trug Kate einen High-Street-Mantel von Hobbs über einem schlichten schwarzen Kleid von Oasis. Mit dem wallenden Haar und ihrem Lächeln sieht Kate in jeder Farbe wunderbar aus. Wie Diana vor ihr hat sie einen leichten Zugang zu Kindern. Sie ist nahbar und baut schnell Kontakt auf. Aber Williams Frau und seine Mutter waren sehr unterschiedliche Frauen. Ich glaube, Kate und Diana, so gerne wir sie auch vergleichen, sind sehr, sehr unterschiedliche Charaktere. Kate ist ja auch so viel älter. Diana war 19 und Kate 29. Das ist was ganz anderes. Kate hatte auch William schon so viele Jahre an ihrer Seite, der ihr alles über seine Welt und sein Leben erzählt hat. Ich glaube, sie weiß viel besser, was sie erwartet. Kate und William eröffneten eine neue 18 Millionen Pfund teure Kinderkrebsstation im Royal Marsden Hospital, dem Ort, an dem Diana 1982 ihr erstes Solo-Engagement hatte. Sie trug ein einfaches, aber figurbetontes Kleid von Amanda Wakely. Kate sagt, dass Diana eine inspirierende Frau war, zu der sie aufschauen konnte. Jetzt hat sie begonnen, einige ihrer Wohltätigkeitsaktivitäten zu übernehmen. Dabei wird sie von William ermutigt und unterstützt. Sie ist ein kluges Mädchen und kann sich immer eine echte Rolle suchen, so wie Diana es getan hat. Diana hat viele, viele Jahre gebraucht, um diese wahre Rolle zu finden. Ende 2011 unternahmen Kate und William ihre erste gemeinsame humanitäre Mission zu einem UNICEF-Lager in Kopenhagen. Begleitet wurden sie von Kronprinz Frederik und Prinzessin Mary von Dänemark. Ausnahmsweise wurde Kates Outfit, ein purpurroter Mantel, als modischer Fauxpas interpretiert. Kate zog ungewollt Aufmerksamkeit auf sich, denn sie trug einen Mantel, ich glaube von L.K. Bennett. Es war ein sehr schöner Mantel, aber er sah fast eine Nummer zu groß aus. Er hatte sich am Rücken, wo er mit einem Gürtel gerafft war, zusammengerollt. Und dann waren natürlich alle davon überzeugt, dass, wenn sie einen so großen Mantel trägt, sie einen Babybauch darunter versteckt. Also haben wir alle versucht, den Babybauch zu sehen. Und als Kate sich während einer der Hilfsmissionen weigerte, diese Erdnusspaste zu probieren, brodelte die Gerüchteküche natürlich gewaltig, dass sie schwanger sein müsse. Im Depot halfen Kate und William beim Packen von Kisten mit Hilfsgütern und medizinischen Artikeln für Ostafrika. Gemeinsam mit Frederik und Mary unterstützten sie einen UNICEF-Appell. Es ist immer im Hintergrund. Die Hungersnot hält nun schon seit mindestens 100 Tagen an und es wird nicht besser. Nun hat die Regenzeit eingesetzt, aber das heißt nicht unbedingt, dass die Dinge besser werden. Im Gegenteil. Krankheiten werden zu einem großen Problem. Wer also etwas tun kann, um zu helfen, möge es bitte tun. Und Catherine, haben Sie die Hoffnung, dass Ihre Anwesenheit hier etwas bewirken kann? Das hoffen wir wirklich. Wir wollen diese schreckliche Krise wieder ins Rampenlicht rücken und versuchen, das Bewusstsein dafür zu schärfen. Ich war schockiert über einige der Statistiken und ich glaube, andere Leute wären es auch, wenn sie die Geschichte aus den Augen verloren haben. Die beiden Königspaare hörten aufmerksam den Ausführungen eines Experten zu. Kate hat viel mit der in Australien geborenen Prinzessin Mary gemeinsam.
Was Prinzessin Mary von Dänemark betrifft, so hat sie Kate viel zu bieten. Sie kommen aus sehr ähnlichen Verhältnissen und sie ist Australierin. Sie ist im Grunde eine Bürgerliche, die in die königliche Familie eingeheiratet hat und mit dem internationalen Rampenlicht zurechtkommen musste, das auf sie gerichtet ist. Wenn also jemand in der Lage ist, Kate zu helfen, dann ist es sie. Diana ist die Tochter eines englischen Earls mit einem Herrenhaus und heiratete Charles 30 Jahre, bevor Kate William heiratete. Wären sie sich begegnet, hätten Diana und Kate vielleicht eine angespannte Beziehung gehabt. Ich glaube, Diana wäre ziemlich eifersüchtig. Die Tatsache, dass Catherine bereits einen sehr ausgeprägten Sinn für Mode hat, dass sie sich sehr gut im Griff und ein gutes Auge für Details hat. Diana wollte immer eine Tochter. Sie wollte eine Tochter durch das Labyrinth der royalen Welt führen. Es hätte ihr Spaß gemacht, Catherine alles beizubringen. Aber es hätte auch einen Hauch von Eifersucht gegeben, dass sie den Staffelstab der Mode an die nächste Generation weitergeben muss. Williams Engagement und seine Liebe zu Kate erinnern an die bedingungslose Liebe, die Diana William entgegenbrachte. Kate trägt Dianas Ring. Sie wird in ihrem alten Palast wohnen und sie wird den Rest ihres Lebens ihrem ältesten Sohn widmen. Aber könnte die Tatsache, dass ein so beliebtes Paar die Thronfolge antritt, Folgen für Prinz Charles haben? Prinz Charles ist der dienstälteste Prinz von Wales in der Geschichte. Er wird seine Chance zu führen und König zu sein nicht aufgeben. Und Prinz William würde das auch nicht wollen. Er möchte sich so lange wie möglich im Hintergrund halten. Aber leider sind die Meinungsumfragen in den letzten 20 Jahren gegen Prinz Charles ausgefallen. Seit 20 Jahren will die britische Öffentlichkeit lieber William als Charles zum König haben. Und wenn das Haus Windsor ein Beliebtheitswettbewerb wäre, würde William ihn ganz klar gewinnen. Kate entschied sich, ihre erste öffentliche Rede im Treehouse Hospiz in Ipswich zu halten, wo sie Schirmherrin ist. Sie trug ein blaues Kleid von Reese, das schon ihre Mutter in Ascot getragen hatte. Kate las ihre Rede sehr sorgfältig und langsam vor. Verständlicherweise klang sie ein wenig nervös. Zuallererst möchte ich mich bei Ihnen bedanken. Danke, dass Sie mich nicht nur als Schirmherrin akzeptiert haben, sondern auch, dass Sie mich heute hierher eingeladen haben. William war 6 Wochen lang auf den Falklandinseln im Einsatz. Kate vermisste ihren Mann sehr und sprach über ihre gemeinsame Arbeit. Es tut mir leid, dass William heute nicht hier sein kann. Er würde es hier lieben. Ich teile seine Ansicht, dass durch Teamarbeit sehr viel erreicht werden kann. Kate macht ihre Sache wirklich gut. Nach all den Jahren, in denen die britische Presse ihr den Spitznamen Waity Katie gegeben hat, sehen wir jetzt, was die ganze Zeit passiert ist. Kate wurde eindeutig viele Jahre lang für diese Rolle vorbereitet. Jedes Mal, wenn sie auftritt, beweist sie meiner Meinung nach, dass sie zusammen mit ihrem Mann die beste Botschafterin dieses Landes ist. Ich glaube, das Besondere an den beiden ist, dass sie als Team so gut zusammenarbeiten. Sie lieben sich offensichtlich. Es gibt eine große Verbundenheit zwischen ihnen. Und wenn man mit ihnen reist und sie bei ihren Touren und Engagements beobachtet, sieht man ganz deutlich, dass sie wirklich füreinander bestimmt sind. Ich bin sehr stolz darauf, ein Teil der East Anglias Kinderhospize zu sein und die wunderbare, lebensverändernde Arbeit zu sehen, die sie leisten. Danke.